Wie ist ein Bass aufgebaut? Wenn man sich einen Bass kauft oder anfängt mit dem Bassspielen, dann stellt man sich natürlich auch immer wieder die Frage, okay, wie heißen denn die komischen Teile da oben zum Drehen und was ist das hier und wenn ich hier drehe, was passiert denn da? Ne? Deswegen zeige ich dir jetzt mal die einzelnen Komponenten von dem Bass, wie sie heißen, plus welche Funktion sie denn haben. Wir haben als erstes die Stimmmechaniken. Wichtig ist bei den Stimmmechaniken einfach, dass sie leicht zu drehen sind und in ihrer Stellung bleiben. Das heißt, die müssen ja die Kraft von den Saiten halten und dürfen jetzt nicht sich bewegen, wenn mehr Zug auf den Saiten drauf ist. An der Kopfplatte sind die Stimmmechaniken montiert. Das ist der obere Teil von dem Hals. Auch da gibt es unterschiedliche Formen, je nach Hersteller. Was vielleicht ganz wichtig ist, sind noch so die Saitenniederhalter. Die helfen, dass die Saiten mit einem bestimmten Druck auf dem Steg auflegen. Kommen wir zum Steg. Da liegen die Saiten auf. Die haben Einkerbungen drin, je nachdem wie dick die Saite ist. Da ist es ganz wichtig, dass die Kerbung nicht zu weit runter geht. Das heißt, wenn die zu tief ist, dann schnarren die Saiten an den Bünden bereits, ohne dass du greifst. Entscheidend ist der Steg schon auch auf den Sound. Das heißt, das Material, aus dem der Steg gemacht wird, muss die Schwingung gut weitergeben. Als nächstes kommt der Hals. Der Hals hat je nach Instrument unterschiedliche Formen. Lange Basshälse, das sind ein Long Scale. Es gibt auch extra lange, ein extra Long Scale. Es gibt Medium und es gibt Short. Je nachdem, wie lang der Hals ist, wie breit der Hals ist natürlich ein Kriterium und die Dicke ist ein Kriterium. Es gibt unterschiedliche Formen auch. Manche sind eher flacher, manche haben eher so eine V-Form. Das Griffbrett auf dem Hals kann auch unterschiedliches Material sein. Es gibt Ebenholz, es gibt Rosewood, es gibt Ahorn. Die Materialien von dem Griffbrett haben Auswirkungen auf den Sound. Kommen wir zum Korpus, zu dem Body. Auch hier gibt es natürlich Unterschiede. Es gibt die unterschiedlichen Formen, die so ein Basskorpus haben kann. Es gibt aber natürlich auch die unterschiedliche Form, ob das jetzt ein Hollow Body ist oder Semi-Hollow. Das heißt, der ist zum Teil ausgehöhlt, findet man oft bei eher älteren oder so Retro-Bässen, oder ob er tatsächlich massiv ein Stück Holz ist. Oder es gibt natürlich auch die Möglichkeit bei einem Akustikbass, das ist wie eine Akustikgitarre, der hat dann einen richtigen Klangkorpus innen drin. Auf dem Korpus findet man die Tonabnehmer. Es gibt unterschiedliche Kombinationen, entweder dass nur vorne ein Pickup oder zwei Pickups sind, das heißt in der Nähe von dem Hals. Es gibt Kombinationen aus Hals und Brücke. Unterschiedliche Tonabnehmer bringen einen unterschiedlichen Sound und sind von der Positionierung auch entsprechend so angeordnet, dass sie den Sound des Instrumentes am besten unterstützen. So ein E-Bass hat eigentlich immer entweder eine passive oder eine aktive Elektronik. Passive Elektronik bedeutet, man braucht keine Batterie dazu, um die Klangsteuerung zu betreiben. Das sind einfache Potentiometer, meistens ist einer für die Lautstärke, einer für den Ton, mehr Bässe, mehr Höhen. Manchmal gibt es noch einen, um die Einstellung zu mischen zwischen dem vorderen und dem hinteren Tonabnehmer, so eine Art Balanceregler. Bei der aktiven Elektronik ist es so, dass es schon ein Vorverstärker mit eingebaut ist. Dazu verwendet man im Normalfall so eine kleine Blockbatterie, die man dann dazu braucht. Dann hat man noch zusätzliche Möglichkeiten, über einen Equalizer, einen aktiven Equalizer, den Sound zu verändern. Hinten, wo die Saiten eingefädelt werden und festgehalten werden, das nennt man die Brücke. Auch da gibt es ganz viele unterschiedliche Baureihen. Es gibt sogar welche, da werden die Saiten von hinten durch den Korpus gefädelt. Und natürlich hilft es, wenn die Brücke eher eine gute Schwingungseigenschaft hat. Das heißt, die Schwingung der Saiten gut auf den Korpus weiter transportieren kann.
Als letztes gibt es noch die Schrauben oder die Befestigung für den Gitarrengurt. Auch da gibt es unterschiedliche Formen und Farben. Es gibt sogenannte Security Lock Systeme. Da kommt an dem Gitarrengurt quasi ein Gegenstück von der Schraube, die man in den Korpus reinschraubt. Und dann kann man den Gitarrengurt fix mit dem Korpus zusammen machen, dann läuft man nicht die Gefahr, dass an der Gurt rausrutscht und der Bass runterfällt, sondern dann ist es tatsächlich wie so eine Art Sicherheitsgurt dann da befestigt. Das waren jetzt so die Bauteile eines Basses kurz erklärt. Weitere Infos gibt es immer bei mir bei bassmeup.de im Blog, beziehungsweise auch hier in meinem YouTube-Kanal. Abonnieren nicht vergessen, am besten auch gleich das Glöckchen anmachen, dann bekommst du immer eine Nachricht, wenn es ein neues Video von mir gibt, rund um Bassspielen und alles, was so dazugehört. Ich freue mich, dich mal wieder zu sehen. Bis denn, ciao, bis bald.